Menorca stand schon seit langem auf der Besuchsliste als Reisender auf diesem Planeten. Auch das sogenannte Vanlife wollte ich mal ausprobieren. Und so kombinierte ich beide Erfahrungen. Mieses Wetter in Deutschland, nichts wie weg hier. Manche fragen mich ja, wie hältst du das denn eigentlich aus in Norwegen? Da muss ich sagen, oder erwidern, wie hältst du das aus hier in Deutschland? Daher geht's heute weg nach Menorca, aber nicht mit dem Flugzeug, wonach es auszusehen scheint, sondern mit dem Camper. Zunächst fahre ich mit einem Freund und seinem umgebauten Campervan nach Barcelona, dort auf die Fähre. Und dann schließlich in Menorca angekommen, habe ich mir einen Camper für 12 Tage gemietet. Klappte recht problemlos über eine Webseite, die so ähnlich ist wie Airbnb, die sich eben auf private Campervermietung spezialisiert hat. Da bin ich schon sehr gespannt, wie das funktioniert. Und natürlich auch, wie das Angeln funktioniert und das Leben auf Menorca funktioniert. Vom halbsonnigen Rheinland geht es erstmal nach Luxemburg, Frankreich, Spanien und dann auf die Balearischen Inseln. Luxemburg an der Tanke, hier wird billig getankt. Und die Frage ist, hast du die Peps eingepackt? Natürlich nicht. Verdammt. Liberté, Égalité, Fraternité, vive la France. Und auch in Frankreich gibt es die Wegelagerei noch. Vom Maut. Dieser Mann hat keine Ahnung, was er hier macht. Super, ne? Man muss einfach eine Ticketkarte erstmal ziehen. So einfach geht das. Grünes Licht. 55,70 €. Wir sind jetzt beim Bed and Breakfast, B&B Hotels, never checked in before. Und ja, wie funktioniert das? Scheinbar gibt es ja keine Rezeption irgendwas, sondern man muss alles selbstständig machen. Ich bin mal gespannt, wie das klappt. Checked in mit Reservierung. So sieht hier ein B&B Hotelraum aus. Wirklich sehr klein. Ich schätze mal, ja, vielleicht sind es 12 Quadratmeter, aber eigenes Klo immerhin. Aber Bett, Doppelbett mit einer Bettdecke. Sehr schön. Aber hat nur 80 € gekostet mit Frühstück. Also das ist hier etwas überschaulich, finde ich. Bonjour, Madame et Messieurs. Morgens um 10 am Bed and Breakfast Hotel in Valence im Süden Frankreichs. Die Optik des Himmels täuscht. Man sieht schon deutlich mediterrane Spuren. Ein Olivenbaum und da hinten in der Ecke auch schon Kakteen. Die Nacht war recht kurz und das Frühstück recht klein, aber das Hotel ist eben auch sehr günstig. 80 €, inklusive Frühstück, 2 Personen. Okay. Und schon wieder Maut. Das dritte Mal nun. De Cojones. Gib das Ding her so. Hier sieht es schon schwer südländisch aus in Frankreich. Richtung d'Avignon. Da hinten in der Ferne haben wir auch ein Kernkraftwerk, wo auch La Monnie Strom herbezieht. Le Château d'If de la Comte de la Fère. Oui. Sur le pont d'Avignon, on y danse, sur le pont d'Avignon, on y danse tout en rond. Ja, Brücke. Eine Pont habe ich hier in Avignon in der Gegend nicht gefunden, nur ein paar Solarpaneele. Und überhaupt habe ich gedacht, Avignon wäre mehr mitten in Frankreich und nicht im Süden, Richtung Côte d'Azur, wo wir jetzt sind. Und in Südfrankreich sehen wir dann endlich schon das Meer. Wein ohne Ende in Frankreich, in Südfrankreich, wohin das Auge auch reicht. Ich vermute Rotwein. Vielleicht kann mich jemand belehren. Wir sagen au revoir la France y buenos dias España. Das hier sind die Ausläufer der Pyrenäen mit noch irgendeinem Monument. Und da hinten ist eine Festung in den Pyrenäen. Auch schon zu Andorra gehört die Festung. Ich stehe hier mitten in Spanien, in der spanischen Stadt Girona. Die liegt jedoch in Katalonien. Sehr schön hier, die Leute entsprechend warm angezogen bei 21 Grad plus. Und hier spricht niemand in Anführungszeichen Spanisch, sondern hier spricht man Katalanisch. Das Zentralspanisch ist Castellano. In Katalonien spricht man Katalan und schreibt man auch anders, wie man sieht. Sehr seltsame Erfahrung. Mein erstes Mal bei Kim's Burger. Hier gibt es dann so eine Art Chicken Burger. Und er hat einen Kim's Standard. Bacon. Schmeckt wie überall nach Fastfood. In der wunderschönen Stadt Barcelona, der Weltstadt. So sieht es nachts aus. Wie überall die Großstädte verstopft. Ui, und an der Riesenfähre in Barcelona mit all den Leuten.
Prinzip machen wir hier noch eine Hafenrundfahrt, um zur Fähre zu kommen. Die 8-stündige Hinfahrt bei Schwerer See. Wir hatten nur die Lobby gebucht, die Kabine hätte allerdings 175 € extra gekostet. Dann endlich bei Sonnenaufgang im Hafen von Mahón, der Hauptstadt von Menorca. Speak Spanish? No, day one. Bei der Hafenausfahrt landeten wir in einer Kontrolle der Guardia Civil. Mein Kumpel mit wenig Blut im Alkohol, es wehte die Fahne von San Miguel, aber ich konnte die Sache klären. Puerto de Menorca, de Mahón, oder Mahó. Er gibt mir Gas hier. Jetzt aber schnell den Mietwagen abholen, worauf ich mich schon sehr freute. Ah ja, hier. Der hatte allerdings unangekündigt einen Dachschaden. Ob es da wohl reinregnet? Ja, kaum ein paar Meter gefahren auf Menorca, schon bin ich hier im Busch. Angeblich soll es eine Straße sein, hier darf einem natürlich gar keiner entgegenkommen, sonst hat man am Camper ein gewaltiges Problem. Und natürlich ging es so schnell wie möglich ans Meer. Dreimal war ich an diesem wunderschönen Strand, an dem es eigentlich auch jede Menge Lubinas geben sollte. Wunderschöne Wolfsbarstrecke. Gestern Abend einen Angler getroffen, der auf Sargos, also sind so kleine brasenartige Fische, angelte und eben auch auf Wolfsbarsche. Aber eigentlich jeder Angler erzählt, dass er ja nur so aus Hobby ein bisschen werfen würde, weil die Wahrheit ist, es beißt halt wenig und dann ist das eben so die Behauptung, dass man eben sowieso nichts fangen wollte, weil man es zurücksetzen würde, wenn man denn was fangen würde. Aber das tut man hier scheinbar im Winter eher sehr wenig. Die meisten sagen eben September, Oktober. Angeblich jetzt eben Kalmar, da angeln viele drauf, aber ich habe bei niemandem irgendeinen Fisch oder Kopffüßer gesehen. Vor allem im Süden gibt es einige Dünen, zahlreiche Brackwasserseen mit vielen Tieren. All diese Oasen sind Naturschutzgebiete. Auch Hunde sind hier verboten, daran halten sich die Einheimischen leider selten. Ein wunderschöner kleiner Ort mit Felsenfestung da hinten, allerdings relativ flach. Also dieser Parkplatz ist hier wirklich nicht sehr schön, da rülpst sogar der Ingo. Da steht er. Mamma mia, hey. Aber er ist weniger windig und vielleicht mehr Internet, aber nicht schön. Vor der Übernachtung aber erstmal was zum Essen fangen. Ingo angelt das erste Mal und das erste Mal auf Kalmar. Die Stelle ist gar nicht schlecht mit Promenadenbeleuchtung, aber keine Ahnung, ob hier was ist. In der Luft jedenfalls fängt man nichts. Der erste Fisch auf Menorca, im Sinken auf Needle Stick, gar nicht so klein. In der Tiefe gebissen, ich bin gespannt, was es ist. Gaff nicht dabei, beziehungsweise Gaff nicht ausgebuddelt, aber den müssen wir eigentlich so rausheben können. Ich bin mal gespannt. Fühlt sich immer noch ein bisschen an wie Kalmar eher. Kalmare sollte man nicht zu hart drillen, sonst können sie ausschlitzen. Hey, gehackten Seebrasen! Scheint irgendeine Brasenart zu sein, der sich den Needle Stick angucken wollte und dabei hängen geblieben ist. Coole Sache. Relativ festes Fleisch, schmeckt nicht überragend, aber dennoch genießbar. Also hier in dem kleinen Hafen habe ich jetzt einige Lubinas gesehen, Wolfsbarsche, allerdings nicht sehr groß, 30, 35 vielleicht. Aber wenn man campiert, dann will man vielleicht auch sowas noch essen. In der Not frisst der Teufel Fliegen. Mal gucken, ob sie reagieren. Ich versuche es mit Twitching. Spotsuche auf Menorca, ziemlich im Süden. Einem kleinen, wenn man so will, Fjordbucht, ist sehr schön. Alte Festung hier, als Wolfsbarsche oder besser noch Barracuda. Hier ist richtig Fischaktivität, jedenfalls an der Oberfläche, völlig überraschend. Vielleicht Albacores. Auch auf der Seite viel Fischaktivität, da hinten an dem Häuschen, an der Festung. Kleinfische an der Oberfläche werden von irgendwas gejagt. Ich bin gespannt, ob ich herausfinden kann, was.
Leider ohne jeden Biss. Vielleicht waren es auch nur Makrelen, würde jedenfalls zur Wassertemperatur von nur unter 15 Grad passen. Wer glaubt, auf Gran Canaria oder am Rhein wäre es besonders hängerträchtig, der hat noch nicht auf Menorca gefischt. Wunderschöner Platz auch, aber so wie es über Land aussieht, nämlich rau und felsig, so sieht es auch unter Wasser aus. Und das bedeutet Abrisse ohne Ende. Wir fuhren weiter nach Eskraul, einem Naturschutzgebiet im Nordwesten der Insel. Vor der Brackwasseroase ist das Angeln erlaubt. Und hier sollte es doch nun wirklich Wolfsbarsche und Sepias geben. Einheimische Angler waren sehr interessiert und informativ. Jedoch hatte auch hier kein einziger einen Biss an diesem Abend. Ein Hundestrand, aber nicht offiziell, eigentlich Hunde verboten. Hier sieht es ja nach Wolfsbarschen aus, soll es auch geben. Gestern Abend haben wir mal eine Stunde probiert, nicht mal einen Fisch gesehen, also nicht mal ein Fischlein. Und jetzt versuche ich es mal bei High Tide, wie man sieht. Und dann ablaufendem Wasser, das ist so eigentlich Primetime für Wolfsbarsche. Wassertiefe so knapp 1 Meter, würde ich sagen hier. Aber das reicht schon für Wolfsbarsche. Wunderschöne Bucht. Geheime Höhle. Ideal als Kinderspielplatz hier, mein lieber Freund. Coole Sache. Durch den Busch von Menorca. Viele alte Festungen auf Menorca, die vorwiegend noch aus britischer Herrschaft stammen. Ja, eine Sepia in der Größe fangen, das wär's. Diese Rückenplatte. Das Tier ist dann ungefähr so lang insgesamt. Wäre cool. Das sieht doch mal nach einer interessanten Stelle aus. Engpasse Meer im Fluss ist das natürlich immer der Hotspot schlechthin. Aber hier mal eine Insel und da ein Kanal zwischen den beiden Inseln durch, beziehungsweise zwischen Festland und Insel. Trotzdem habe ich irgendwie so das Gefühl, aber wahrscheinlich eben als Süßwasserangler, dass da was sein könnte. Mal probieren. So, Primetime für Barracuda. Angeblich gibt es um diese Jahreszeit welche auf Menorca. Da hinten ein paar Konkurrenzangler, allerdings glaube ich nicht mit der Spinnrute. Mal schauen, erstmal mit dem Tageslicht Needle Stick und später mit dem bekannten Needle Stick Fire im Dunkeln. Let's go! Ah, war schon einer. Seegras. Hier ist ziemlich viel Seegras im Mittelmeer. Da denkt man eigentlich bei so viel Flora und Kleintierchen müsste eigentlich mehr zu fangen sein, aber man sieht die Angler leer. Wohin mit dem Angelkram im Camper? Da bietet sich bei mir an das Klo. Passt alles rein, die Routen sind 1,65 Meter Transportmaß, Angelkram und eben die schmutzigen Schuhe direkt in der Dusche. Wenn die ganzen Schränke gebaut sind, habe ich halt genauso wie ich brauche. Passend. Ingo hat sich einen Standardlieferwagen gekauft und ist noch in der Umbauphase. Oder halt meine ganzen Kleinkram-Sachen. So, dann baue ich die Schränke exakt so, wie ich brauche, wie ich haben möchte. Eine Woche lebe ich jetzt hier in meinem Camper, beziehungsweise in dem gemieteten Camper auf Menorca. Als richtiger Camper, also Wohnwagen oder Wohnmobil, überhaupt keine Erfahrung. Ich habe früher mal als Pfadfinder meine Zelterfahrung gehabt und auch natürlich beim Angeln mal ab und zu gezeltet. Aber so richtiges Vanlife, was ich mal ausprobieren wollte, habe ich eben noch nie erlebt und ja, das ist schon ein tolles Erlebnis hier. Geplant war hier auf Menorca die Selbstversorgung mit Fisch natürlich, was mancherorts auch durchaus möglich ist, zum Beispiel in Norwegen, auch auf La Gomera habe ich das so erlebt, aber hier im Winter auf Menorca kann ich jetzt schon sagen, ist es absolut ausgeschlossen, Selbstversorger mit Fisch zu sein. Der Campingvan, ein Fiat Adria, ist wirklich gut ausgestattet, also so wie man es, glaube ich, für mich jedenfalls als Minimum Standard haben müsste. Das heißt, es gibt einen Kühlschrank mit einem kleinen Gefrierschränkelchen
Es gibt eine Toilette, es gibt jede Menge Fächerablademöglichkeiten. Unter dem Bett gibt es Möglichkeiten. Das Bett ist groß genug, hätte ich nicht gedacht. Das ist quer eingebaut. Ich kann hier drin stehen. Das ist sehr wichtig, glaube ich, in einem Camper. Zur Hygiene. Ich habe mich tatsächlich die meiste Zeit mit Feuchttüchern hier gereinigt. Ganz einfach, die eingebaute Dusche ist okay, aber es ist halt ein Geplänkel und Gespritze und ja, ich glaube, mit Feuchttüchern ist man besser dabei, auch wenn es natürlich nicht gerade die umweltschonendste Variante ist. Das Klo selber habe ich gar nicht benutzt. Ich kacke sehr gerne Outdoor und Pipi mache ich nachts in der Flasche. Das finde ich so eigentlich als die hygienischste und beste Möglichkeit für mich, wie ich hier meine Campingtour verbringe. Was auffällt in einem Camper, es ist nicht wirklich ein Haus. Das heißt, es ist wesentlich schlechter isoliert. Das betrifft den Schall, aber auch die Temperatur. Der hat eine eingebaute Heizung, die funktioniert sehr gut. Aber wir haben teilweise nachts entgegen der offiziellen Wettervorhersage bis zu 3,6 Grad plus auf Menorca hier Anfang Februar gehabt. Angezeigt werden immer so 10 Grad nachts, 8 Grad nachts als Minimum. Aber tatsächlich sind die Temperaturen meist darunter. Das heißt, man braucht auf jeden Fall im Winter hier eine Heizung im Camper. Neben der Temperatur ist natürlich auch der Geräuschpegel ein Faktor. Das heißt, draußen hört man alles, Autos, die vorbeifahren, Türen, die gerade aufgegangen sind. Der Ingo ist gerade hier fertig. Ja, selbst Hunde, die vorbeispazieren, hört man. Und das betrifft nicht nur das, was man eben außen hört, sondern man muss davon ausgehen, dass das, was man hier drinnen hört, genauso auch draußen zu hören ist. Vielleicht eben durch ein paar Nebengeräusche schlechter, aber man ist hier auf jeden Fall nicht intim in so einem Camper. Das Auto sollte komplett voll übergeben werden. Voll war tatsächlich der Dieseltank, allerdings nicht die Gasflaschen, die waren nur zur Hälfte voll, was zu einem Problem wurde, weil Samstag war sie dann plötzlich leer, wie sich beim Duschen herausstellte. Und es war 20 Minuten bevor die Nachfüllstation schloss. Das heißt, gerade noch so hingefahren, gerade noch so erreicht, um eben dann wieder auch heizen zu können. Heizen und kochen, wie gesagt, hierüber. Auch voll sollte der Wassertank sein, also der Frischwassertank. Er war höchstens mit 30 Litern, würde ich sagen, gefüllt zwischendurch. Naja, das sind halt so Abstriche. Kaution habe ich 600 € gezahlt. Ich hoffe, dass ich die dann noch wieder bekomme. Ja, das sind so meine ersten Eindrücke vom Campen. Sehr schön. Diese Modellgröße kann ich auf jeden Fall für mich empfehlen. Kleiner würde ich auf keinen Fall gehen. Eigentlich wollte ich so einen Camper über mehrere Monate abonnieren. Allerdings haben die sich nicht gemeldet und da bin ich jetzt im Nachhinein auch dankbar. Denn wie sich halt herausstellte, ist das Campen im Winter doch eine ziemlich harte Sache. Ich hatte halt geplant, zunächst eben nach Menorca mit dem Camper von Deutschland aus zu fahren und dann später noch in Norwegen. Aber in Norwegen willst du nicht bei Minusgraden mit dem Camper irgendwo stehen. Hier haben wir ein Solarpanel auf dem Dach, was so die Stromversorgung angeht. Das meiste läuft allerdings über Gas und das heißt, in Norwegen müsste ich mindestens jeden zweiten Tag zu einem Campingplatz. Und da ist die Frage, ob die im Winter in Norwegen dann auch geöffnet haben oder ob es da überhaupt einen gibt. Denn hier auf Menorca zum Beispiel, das muss ich auch sagen, ist nicht ein Campingplatz geöffnet. Ich war jetzt hier in der Rezeption und habe mal gefragt, wie die Preise sind. Die Preise sind hier gar nicht, weil im Winter ist halt hier geschlossen und zwar gibt es gar keinen Campingplatz, der offen ist. Keine Möglichkeit, mal zwischendurch irgendwo zu stoppen, zu duschen, Haare zu föhnen, Wäsche zu waschen. Es ist hier alles geschlossen. Zwischen November und April ist hier absolut tote Hose. Geht gar nichts, das solltet ihr vorher wissen. Was im Winter hier aber richtig aufblüht, weil vielleicht auch alle Touristen weg sind und weil es dann eben auch regnet, ist die Natur. Das heißt besonders die Flora, die Wiesen sind saftig, Blumen blühen, endlose Felder, Kühe, Schafe, dichte Wälder. Sehr schön, gefällt mir sehr gut. Was aber eben leider dann auf der anderen Seite tote Hose ist, ist auch das Angeln. Da höre ich hier überall September, Oktober. Die meisten Badeorte verwandeln sich im Winter in Geisterstädte. Aufgrund meiner jahrelangen Erfahrung auf Gran Canaria kann ich mir gut vorstellen, wie es hier im Sommer zugeht. So war ich froh, diese Perle im Mittelmeer in Ruhe kennenlernen zu dürfen. Also hier wimmelt es nur so von Meereschen. Richtig fette Apparate. Aber soweit ich mich erinnere, schmecken die überhaupt gar nicht. Springen tun sie auch sogar teilweise.
Dennoch wollten wir probieren, wie sie schmecken. Aber fang erst mal eine. Selbst wenn sie in der Umgebung an Menschen gewöhnt sind sie extrem misstrauisch. Ich versuchte es mit Brot bzw. Teig, woran sie ja durch Fütterungen von Touristen gewohnt sein sollten. Und den tunke ich jetzt hier in diesen leckeren Thunfisch. Die hängen hier mittendrin einfach. Leider scheiterte auch das, da der Haken viel zu groß und die Schnur viel zu dick, die ich zur Verfügung hatte. Also versuchte ich es abends wieder mit der Spinnrute auf richtige Raubfische. Tatsächlich konnte ich hier einen Schwarm guter Barracudas beobachten, die merkwürdigerweise von innen nach außen aufs offene Meer gezogen waren. Wahnsinn. Meine Erklärung für dieses untypische Verhalten: Sie haben sich tagsüber in der Bucht aufgewärmt und sind dann abends aufs offene Meer gezogen. Es ging wohl nicht um Beutefang, die Temperaturen dafür wahrscheinlich schon zu niedrig. Für Kalmara aber noch warm genug, wie man gleich sieht. Ein großer Kalmar hatte den Needlestick gepackt, ist aber leider nicht hängen geblieben. Kalmare packen selten ein zweites Mal zu. Auch hier schaut er sich den Köder nochmal an, greift aber nicht erneut zu. An einigen Tagen regnete es, aber das beschädigte Dach des Campers hielt dicht. Wenn man Niederschlagszonen und Windrichtung studiert, kann man dem Regen durchaus selbst auf dieser kleinen Insel entkommen. Von der Inselmitte aus gesehen gibt es keine Strecke, die länger als eine halbe Stunde dauert. Wir fuhren nach Ciutadella, der zweitgrößten Stadt auf Menorca. Auch hier soll es einige gute Angelspots geben. Und eine tolle Aussicht auf die größte der balearischen Inseln, Mallorca. Die Angelsucht trieb mich einen Felsabhang hinunter. Die weit in den Hafen hineinragende Landzunge war einfach zu verlockend. Momentan Regenpause, kurz nachdem ich wirklich einen geilen Spot am Hafen entdeckt habe mit 15 Meter, 16 Meter Wassertiefe, muss ich hier in einer Grotte Schutz suchen. Ich hoffe, es geht gleich weiter. Eigentlich war Regen erst für heute Abend angekündigt. Von Ciutadella aus gibt es übrigens auch Schnellfähren nach Mallorca und zurück, allerdings nicht billig. Mal in Großstädten Spaniens, in Anführungszeichen Großstadt, also da wo die Einheimischen wohnen, ist alles überfüllt, du kriegst hier keinen Parkplatz. Aufgrund der vielen Abrisse brauchte ich neues Fluorocarbon. Es gibt auch einen Decathlon auf der Insel, allerdings in Mahon, auf der gegenüberliegenden Seite der Insel. So konnte ich die lokale Wirtschaft unterstützen und obendrein bekam ich noch einige nützliche Infos. Wahnsinn. Da fährt man gerade mal ein paar Kilometer, war in einem grünen Dschungel und landet in einer Halbwüste. Das ist jetzt die leichte Strecke. Den schwierigsten Teil des Weges habe ich schon hinter mir. Die Steine hier sind echt mit Vorsicht zu genießen. Man weiß nie, auf was man tritt, ob sie sich schon umdrehen. Die sehen aus wie alte, verblichene Knochen, scharfkantig. Und ich hoffe, dass ich mir nicht dieselbigen noch breche. Hier im Norden scheint es jede Menge Halbedelsteine zu geben. Vielleicht kann jemand mal kommentieren, um was es sich hier handelt, diese braunen Steine hier. 30 Meter Wassertiefe, ideal zum Jiggen. Ich habe schon ein bisschen mit Metalljigs rumgejiggt. Keine Hänger, eigentlich ein Jigging-Paradies. Also jetzt habe ich eben tatsächlich einen Biss gehabt auf den Gummifisch. Mit Zahn, also Barracuda wahrscheinlich. Unter Wasser gibt es Seegras und ein bisschen Moos. Und was über Wasser noch aufhält, ich habe bisher keinen einzigen Krebs gesehen. Das ist wirklich sehr seltsam. Einmal nachlässig gewesen, keinen Handschuh angezogen und dann das hier. Und der leider letzte Abend auf Menorca. Außer einem Eidechsenfisch ging leider nichts mehr. Ich hatte übrigens im Vorfeld die bekannten YouTuber von Menorca per E-Mail und Instagram kontaktiert. Keine Antwort. Verständlich, man wollte sich vermutlich nicht vor der Kamera die Blöße als Schneider geben. Nach den eigenen Erfahrungen und so vielen Gesprächen mit anderen Anglern ist mir klar,
Im Winter ist hier nicht viel zu holen. Dennoch hat sich die Reise, in der es ja auch nicht in erster Linie um das Angeln ging, für mich gelohnt. Eine der schönsten Inseln Europas kennengelernt, ja ein Paradies, viel Erfahrung beim Vanlife gesammelt und vor allem dem nasskalten und tristen Wetter Mittel- und Nordeuropas entkommen. Und das alles gemeinsam mit einem echten Freund erlebt. Was will man mehr? Und vielleicht besuche ich im Herbst zu besseren Fangbedingungen die Insel erneut. Wer das nicht verpassen will, sollte meinen Kanal abonnieren.